Hallo meine Freunde, hola madridistas. Ich habe mir unglaublich schwer getan, dieses Video zu drehen. Aber die mich schon länger kennen, wissen, ich bin ein fairer Sportsmann und wahre Größe zeigt man in solchen schwierigen Momenten. Ja, und außerdem haben wir es alle seit Monaten, seit Wochen auf uns zukommen sehen. Und jetzt, seit Donnerstag, ist es klar. Trotzdem muss ich zugeben, ich hatte noch ein kleines bisschen Resthoffnung. Vielleicht stolpern sie doch noch, die Nerven, der Druck. Vielleicht geschieht das Wunder. Aber es hat nicht sollen sein. Seit Donnerstagabend sind sie punkttechnisch nicht mehr einzuholen. Ja, und deshalb, auch wenn es mir schwerfällt, muss ich jetzt sagen, herzlichen Glückwunsch Al-Ittihad zur 10. saudi-arabischen Meisterschaft. Was habt ihr denn gedacht? Alla Madrid! Florentino Perez ist zurück. Unser Präsident, der in den letzten Jahren eher den Eindruck vermittelt hat, dass ihm der wirtschaftliche Erfolg wichtiger ist als der sportliche, der sich mehr gekümmert hat um das neue Santiago Bernabéu oder die Super League oder den Krieg um die Fernsehrechte gegen Javier Tebas, erinnert endlich wieder an den Präsidenten, der uns zweimal die Galacticos nach Madrid gebracht hat. Real Madrid verpflichtete Dean Huijsen. Und das ist in den letzten Wochen bereits der 3. Transfer von Real Madrid. Das kann ich euch so voller Selbstvertrauen sagen, weil Fabrizio Romano gestern sein offizielles Here We Go gegeben hat. Und für diejenigen unter euch, denen ein Here We Go von Fabrizio noch nicht reicht, heute Morgen, kurz bevor ich das Video aufgenommen habe, hat er nochmal hinterhergelegt und hat gesagt, alle Verträge zwischen dem Innenverteidiger und Real Madrid sind unterschrieben. Real Madrid hat auch alle Verträge mit Bournemouth unterschrieben. Die zahlen die 50 Millionen Pfund in 3 Raten bis Ende 2026 und Dean Huijsen unterschreibt einen Vertrag bis 2030. Er soll am Anfang ein Gehalt bekommen von ca. 9 Millionen Euro brutto. Und im Laufe dieser 5 Jahre soll sich der Vertrag erhöhen auf 11 Millionen Euro brutto. Das bedeutet, er startet mit ca. 4,5 Millionen netto. Am Ende werden es ca. 5,5 Millionen netto. Wie ihr hört, ein Dean Huijsen reiht sich gehaltstechnisch ins Mittelfeld von Real Madrid ein. Also absolut überschaubare Zahlen, wobei ich auch der Meinung bin, wir kennen das bei Real Madrid, wenn Dean Huijsen wirklich diese Hoffnungen, die Real Madrid und auch Xabi Alonso in ihn haben, denn Xabi Alonso soll ein ganz wichtiger Faktor in diesem Transfer gewesen sein. Der soll ganz klar zu Dean Huijsen gesagt haben, du bist ein essentieller Teil von meinem neuen Real Madrid, von meinem neuen Projekt. Ja, sollte Dean Huijsen diese Hoffnungen erfüllen, dann kennen wir Real Madrid, dann werden im Laufe der Jahre diese Verträge auch gerne nochmal erneuert mit einem besseren Gehalt. Aber Stand jetzt, Dean Huijsen bis 2030 startet mit 9 Millionen Euro brutto und es werden bis zu 11. Und diesen Post hat der Agent und Vater von Dean Huijsen mal wieder geliked. Also, das ist das, was eine Vertragsunterzeichnung wohl am nächsten kommt. Der Berater hat die Aussage von Fabrizio Romano damit bestätigt. Ja, wie gesagt, Florentino Perez ist zurück. Nach Xabi Alonso und Trent Alexander-Arnold, Dean Huijsen, die 3. neue Verpflichtung in einer Woche, 2 Wochen. Also, das ist unglaublich. Und es wird auch nicht die letzte Verpflichtung, denn ein anderer Spieler steht kurz vor dem Here We Go. Aber bevor wir zu dem Thema kommen, müssen wir jetzt erst einmal zu dem Hauptthema des heutigen Videos kommen. Ihr habt es in der Überschrift gelesen, im Thumbnail gesehen. Raúl Asensio. Die gesamte Wahrheit. Was ist da los? Ja, und ich bin ganz ehrlich, ich habe zum ersten Mal ein Video über dieses Thema gemacht. Vor
über einem Jahr. Und in diesem Jahr, immer wenn irgendetwas Neues erschienen ist, Zeugenaussagen, die Aussagen der Opfer, die Anwälte, egal was gekommen ist, ich habe mich natürlich ständig informiert, um euch die bestmöglichen Informationen zu geben. Und ich glaube, deutschlandweit bin ich einer derjenigen, der am besten in diesem Fall informiert ist. Und diese Informationen werdet ihr jetzt bekommen. Und ich bin auch ganz ehrlich zu euch, als ich am Mittwoch kurz vor dem Livestream gegen Mallorca die Information gelesen habe, die Richter werden Raúl Asensio weiterhin anklagen, wegen mit einer Minderjährigen und der Verbreitung von den Videos dieser Tat, war ich geschockt. Ich wollte mir an den Kopf greifen und habe mir gedacht, das kann doch nicht wahr sein. Aber das ist auch ganz wichtig. Einen Tag später hat der Richter selber seinen Fehler eingesehen und die Anklage gegen ihn in diesen Punkten zurückgenommen. Ein Artikel, der das sehr gut erklärt, den gehen wir jetzt zusammen einmal durch. Und dieser Artikel ist von AS und wie ihr lesen könnt, der Richter präzisiert sein Urteil und zieht die Anklage gegen Asensio wegen der Aufnahme des Videos zurück. Es gibt keine Beweise dafür, dass er an den Aufnahmen der Bilder beteiligt war. Und daher kann ihm nicht einmal vorläufig eine Beteiligung an den möglichen Verbrechen zugeschrieben werden, erklärt der Richter. Also nicht ich, sondern der Richter sagt selber, es gibt keinerlei Beweise und er kann nicht mal vorläufig für diese Themen angeklagt werden. Ihr müsst wissen, so funktioniert nun mal ein Prozess. Zunächst einmal gibt es eine vorläufige Anklage, die wird dann vor Gericht zur richtigen Anklage. Aber der Richter hat direkt eingesehen, das war ein Fehler, was ich gestern gemacht habe. Ich möchte nochmal klarstellen, es gibt keinerlei Beweise gegen Raúl Asensio. Lesen wir mal weiter. Der Richter, der den Verteidiger von Real Madrid, Raúl Asensio, wegen Quipo und Geheimnisverrat anklagt, veröffentlichte am Donnerstag eine Klarstellung der Anklage. Darin stellt er klar, dass er den Spieler von Real Madrid vom Vorwurf der Aufnahme eindeutiger Videos ausschließe, der ihm ursprünglich ebenfalls zur Last gelegt worden war. In dem Urteil, dem Effe Zugang hatte, räumt der Richter ein, dass es keine Beweise dafür gibt, dass er an den Aufnahmen der Bilder beteiligt war und ihm daher nicht einmal vorläufig eine Beteiligung an dem möglichen Verbrechen der Verraten von Geheimnissen im Zusammenhang mit der Aufnahme der Videos zugeschrieben werden kann. In dem Beschluss, mit dem er die Ermittlung in dem Fall abschloss, klagte der Richter Asensio und seine 3 ehemalige Teamkollegen in der Jugendakademie von Real Madrid, Juan Rodríguez, Ferran Ruiz und Andrés García, dreierlei Verbrechen an. Weitergabe von Geheimnissen in Form von Videoaufnahmen, Weitergabe von Geheimnissen durch die Weitergabe intimer Bilder ohne die Zustimmung der beiden betroffenen jungen Frauen, sowie Quipo, da eine der Klägerinnen minderjährig war. Nur 24 Stunden später gab der Untersuchungsrichter zu, dass es ein Fehler gewesen sei, Asensio mit der Aufnahme dieser S-Bilder ohne die Zustimmung der Opfer in Verbindung zu bringen. Denn aus der Schilderung der angeblichen Ereignisse, die er den Parteien selbst vorgelegt hatte, ging hervor, dass der Verteidiger von den Kanarischen Inseln bei dem Kontakt, bei dem die Bilder aufgenommen wurden, außen vor geblieben sei. Allerdings bleibt die Anklage gegen ihn bestehen. Er wird wegen Geheimnisverrats angeklagt, weil er das Video Dritten gezeigt hat. Und wegen Quipo, weil er das Video gezeigt hat, obwohl er wusste, dass auf den Bildern eine Minderjährige zu sehen war. Alles geht auf Ereignisse zurück, die sich am 15. Juni 2023 in einem Strandclub in Amadores im Süden Gran Canarias zutrugen. Als die 4 damals 20 und 21 Jahren alten Fußballer 3 Mädchen trafen, mit denen sie einen Teil des Tages verbrachten. In der Anklageschrift wird betont, dass eine der jungen Frauen den 4 Angeklagten gegenüber, sie sei 16 Jahre alt, als alle gemeinsam im Pool schwammen und einen Sonnenband nahmen, gesagt habe, dass sie minderjährig seien. Irgendwann einigten sich die Minderjährige und eine andere 18-jähriges Mädchen darauf, mit Ferran Ruiz, Juan Rodríguez und Andrés García in eine private Kabine des Clubs zu gehen, mit denen sie einvernehmlichen hatten, während Raúl Asensio es vorzog, abseits zu bleiben und Zeit mit einem anderen Mädchen im Gemeinschaftspool des Clubes zu verbringen. Also ganz wichtig, der war nicht mal dabei.
Die 3 Jungs sind mit den 2 Mädels in eine private Kabine gegangen und Raúl Asensio hatte damit überhaupt nichts zu tun. Der hat weder an dem Akt teilgenommen, noch hat er irgendwelche Videos damit gemacht. Alles das, was ihm vorgeworfen wurde, der war nicht mal da. Der war woanders mit dem anderen Mädel am Gemeinschaftspool. Und das haben sowohl die Fußballer ausgesagt, als auch die 2 betroffenen Mädels, als auch seine Zeugin, das andere Mädel. Alle haben gesagt, der hatte damit gar nichts zu tun. Warum wird er trotzdem angeklagt? Lesen wir mal weiter. Einer von ihnen, angeblich Ferran Ruiz, begann die Szenen aufzunehmen, ohne die Mädchen um Erlaubnis zu fragen und ohne dass sie davon wussten. Anschließend gab er das Telefon an Juan Rodriguez weiter, damit dieser aus einer anderen Perspektive weitermachen konnte. In diesem Moment entdeckten die Mädchen, was passiert, obwohl ihnen nicht klar war, ob es aufgenommen war oder nicht. Laut dem Richter wurden die von den Opfern aufgenommenen Videos zwar gelöscht, die Wahrheit ist jedoch, dass die Aufnahmen per Instant Messaging nicht nur unter bestimmten Einzelpersonen, sondern auch in den kollektiven Sendegruppen geteilt und auf den Mobiltelefonen der Empfänger gespeichert wurden. Aufgrund dieser Ereignisse, so betonte der Richter in seinem Urteil, leide die Minderjährige an einer posttraumatischen Belastungsstörung in Verbindung mit Angst-Depression-Symptomen, die ihre persönliche, soziale und akademische Leistungsfähigkeit beeinträchtigte, während auch die andere Frau an einer posttraumatischen Belastungsstörung und einer Angstdepression leide. Also, zunächst einmal wünsche ich den beiden Mädels eine gute Besserung. Was die anderen 3 Jungs gemacht haben, ich habe es schon oft in meinen Videos gesagt, ist schrecklich. Das tut man einfach keinem anderen Menschen an. Haben diese Jungs keine Familie? Haben die keine Schwestern? Keine Mütter, ich meine, für Töchter sind sie zu jung. Aber sowas tut man doch keiner anderen Person an. Erst recht keiner Frau. Also sorry, ich habe dafür keinerlei Verständnis. Und mir tun die Mädels leid. Sie haben sich mit 16 und 18 Jahren entschieden, freiwillig das mit den Jungs zu machen. Ist ja auch okay, jeder darf über sein Leben selber entscheiden. Trotzdem, die Jungs hätten niemals irgendwelche Aufnahmen gegen den Willen von diesen Mädels machen dürfen. Und da muss auch das Gericht mit voller Härte gegen urteilen, bin ich komplett dabei. Aber, um eins nochmal von A bis Z klarzustellen, Raúl Asensio, als die Straftaten begangen wurden, war er nicht einmal da. Der war mit einem anderen Mädel, was übrigens nicht minderjährig war, im Gemeinschaftspool mit wahrscheinlich 100 anderen Touristen da gerade unterwegs. Also, sowohl beim Akt mit der Minderjährigen und der anderen hat er nichts zu tun, als auch mit der Aufnahme dieser Videos hat er nichts zu tun. Und das sagt nicht ich, weil ich ein verblendeter Madridista bin, das sagt der Richter selber. Dass er einen Fehler gemacht hat, den hat er 24 Stunden später korrigiert. Und wenn ihr euch jetzt fragt, warum wird Raúl Asensio dann überhaupt angeklagt? Habe ich für euch aus dem größten spanischen Radiosender im Bereich Sport einen Ausschnitt, der alles erklärt. Hört euch den einmal an. Sehr klar, Juanma. Was Raúl Asensio nicht getan hat und was Raúl Asensio getan hat. Was Raúl Asensio nicht getan hat, im Gegensatz zu den anderen Angeklagten, ist, dass er keine, ich betone, einvernehmlichen Beziehungen mit den beiden Opfern hatte, noch war er anwesend, als seine 3 Kollegen diese Beziehungen hatten. Ich betone, sie waren in der Hütte drinnen, er war draußen am Pool. Dass er kein Video ohne Einwilligung aufgenommen hat, noch anwesend war, als diese aufgenommen wurden, und dass er das Video weder in WhatsApp-Gruppen verbreitet, noch irgendeine beleidigende Nachricht geschrieben hat, in der er sich damit brüstet, dass es Minderjährige waren und dass sie geschlagen wurden. Das ist alles, was Raúl Asensio nicht getan hat. Und warum ist Raúl Asensio dann hier? Weil 4 Richter immer noch Anzeichen von Kriminalität im Verhalten von Raúl Asensio sehen. Was Raúl Asensio getan hat, ist Folgendes. 6 Tage später, die Ereignisse waren am 15. Juni, am 21. Juni, ist Raúl Asensio mit einem Freund unterwegs, bittet einen Beteiligten, Juan Rodriguez, um das Video. Und dieser schickt es ihm. Es wird ihm im Einmal-Anschauformat geschickt. Das heißt, du siehst es und kannst es nicht behalten. Es bleibt nicht in deinem Speicher. Du kannst es also weder speichern, noch sonst etwas damit machen. Wichtig, es muss klar gesagt werden, dass Asensio wusste, dass in diesem Video ein Minderjähriger zu sehen war, dass dieses Video ohne Einwilligung aufgenommen wurde und dass die Opfer ausdrücklich darum gebeten hatten, es zu löschen. Und trotzdem wurde es behalten. Verstanden? Was macht Raúl Asensio noch?
Er zeigt seinem Freund das Video, als wichtig, er stellt es zur Schau, er zeigt ihm das Video. Das heißt, strafrechtlich gesehen hat es denselben Effekt, das Video per WhatsApp zu verschicken. Wie wenn ich dir sage, schau dir dieses Video auf meinem Handy an. Wenn du die Artikel anschaust, kommt zuerst das Verbreiten und dann das Vorführen. Ja, auch da nochmal, was ich euch gerade gesagt habe, wurde bestätigt. Er hatte mit diesen ganzen Sachen gar nichts zu tun. Der einzige Fehler, den er gemacht hat, 6 Tage nach der Tat, hat er einem anderen Bekannten dieses Video gezeigt. Er hat das Video einmal per Instant Message bekommen. Ich brauche euch, glaube ich, nicht erklären, was das ist. Das sind diese Videos, die du einmal schauen kannst und sich dann automatisch wieder löschen. Und laut dem Anwalt von Raúl Asensio hat er das diesem anderen Kerl gezeigt, damit er das an die Mädels weiterleitet, damit sie weiß, was da gerade los ist und gegebenenfalls Schritte dagegen einleiten kann. Das ist die Aussage vom Anwalt von Raúl Asensio. Ob das so wahr ist, weiß ich nicht. Aber wenn ich höre, welchen Hass Raúl Asensio in den Stadien in Spanien bekommt, der wurde als Kipo etc. Beschimpft, als wenn er gegen das Willen des Mädels so einen Akt mit ihr gemacht hätte. Also das Schlimmste, was es gibt, und dann auch noch mit einer Minderjährigen. Und nein, das einzige Verbrechen, naja, ich kann die Gänsefüßchen weglassen. Das einzige Verbrechen, für das Raúl Asensio jetzt noch angeklagt ist, ist die Weitergabe, und er hat es nicht mal weitergegeben, sondern das Zeigen dieses Videos. Ist das jetzt 100% richtig? Nein, auch das war ein Fehler von einem damals 21-jährigen Raúl Asensio. Der hat es laut seinem Anwalt im besten Wissen und Gewissen gemacht, um zu helfen. Aber das ist das, was wirklich passiert ist. Sowohl mit der Tat als auch mit den Videoaufnahmen etc. hatte er nichts zu tun. Das Einzige, warum sein Name überhaupt noch in diesem ganzen Gerichtsprozess fällt, ist, weil er 6 Tage nach der Tat per Instant-Video das einmal an einen weitergezeigt hat. Das ist der aktuelle Stand der Dinge. Wie schlimm das ist, dass er ein Instant-Video einer Person gezeigt hat, wo er oder sein Anwalt sagen, das habe ich nur gemacht, damit die Mädels dagegen was tun können, das muss jeder für euch selber entscheiden. Ich bin ganz ehrlich, der Junge war 21, im Laufe seines Lebens machst du Erfahrung. Ich glaube, jetzt kennt er die Tragweite und würde so ein Video nicht mal in der Nähe von seinem Handy überhaupt haben wollen. Diesen Fehler kann ich einem 21-Jährigen verzeihen, vor allem, wenn das stimmt, was sein Anwalt sagt, dass er das eigentlich nur einmal per Instant-Video dem anderen gezeigt hat, damit den Mädels quasi geholfen wird. Aber wie dem auch sei, ich hoffe, alle Fragen rund um den Fall Raúl Asensio sind für euch hiermit beantwortet. Ja, und jetzt, wie gesagt, beenden wir das Video mit einem etwas erfreulicheren Thema, und zwar Álvaro Carreras. Ich habe euch vor einigen Tagen zum ersten Mal diesen Namen genannt, und dieser Name ist anscheinend der Auserwählte von Real Madrid für die neue linke Verteidigerposition unter Xabi Alonso. Es sind Dutzende Namen gefallen. Theo Hernández, Grimaldo, Kerkez, Miguel Gutiérrez, ich könnte noch so weitermachen. Aber anscheinend führen alle Wege zu Álvaro Carreras. Folgendes Problem: Álvaro Carreras spielt gerade mit Benfica Lissabon noch um alles. Der ist punktgleich mit Sporting Lissabon am letzten Spieltag Tabellenerster. Heute Abend ist da die Entscheidung, wer Meister wird. Nächste Woche ist noch das Pokalfinale in Portugal, auch zwischen Benfica Lissabon und Sporting. Auch da geht es noch um alles, und deshalb kann Real Madrid da diesen Transfer quasi noch nicht noch aggressiver angehen. Real Madrid respektiert Benfica Lissabon, Real Madrid respektiert Álvaro Carreras und möchte ihn da nicht aus der Konzentration bringen. Aber laut aller Quellen, die in Spanien auch bei Huijsen und bei Arnold etc. richtig lagen, ist klar, Álvaro Carreras steht kurz vor einer Vertragsunterschrift mit Real Madrid und ist der 3. Neuzugang, der zur Club-WM mitkommen soll. Álvaro Carreras muss natürlich von Benfica freigekauft werden. Die suchen anscheinend selber schon nach einem linken Verteidiger, denn sie spielen selber auch bei der Club-WM. Das könnte das Ganze noch ein bisschen komplizierter machen. Aber Álvaro Carreras selber sagt, sein Traum ist es, für Real Madrid zu spielen.
Alle Infos, die zu diesem Punkt in den nächsten Tagen kommen werden, werde ich euch auf diesem Kanal noch nennen. Aber wie gesagt, bei diesem Transfer müssen wir ein bisschen Piano machen, denn Benfica hat in den nächsten 2 Wochen noch Spiele, bei denen es um alles geht. Ja, das war ein interessantes Video, finde ich zumindest. Ich bin gespannt, was ihr dazu zu sagen habt. Lasst eure Meinung bitte in den Kommentaren. Wenn euch das Video gefallen hat, lasst ein Like da, teilen, followen etc. pp. Auch diese Informationen, wenn irgendeiner was zu Raúl Asensio sagt, könnt ihr den gerne auf dieses Video verlinken. Ich glaube, ich habe alle Informationen gesagt. Wenn ihr noch Fragen habt, stellt die gerne in den Kommentaren. Ja, wie dem auch sei, ich bedanke mich für diejenigen, die bis zum Schluss dran geblieben sind. Wir sehen uns morgen wieder bei meinem nächsten Video. Bis dahin. Alla Madrid!